Lehr mich, Herr, die Worte wiegen, ehe sie die Zunge spricht. Mir sei viel daran gelegen, denn der Wind verweht sie nicht. Nein, von Worten, die nichts nützen, forderst du einst Rechen schafft. Und vor deinem Richtersitzer werden sie mit Ernst bestraft. Sei, o Gott, mir Sünder gnädig, den sein eigener Mund verdammt. Denn ich war auch übelredig und vom Zornger ist oft entflammt. Sprich, da du mich könntest töten, mir dein Wort der Gnade ein. Lass dein Blut, Herr Jesus, reden, das mir soll vergeben sein. Halte durch die Zucht der Gnade, mir die Zunge stets im Zaum. Sonst entsteht leicht ein Schaden und der Leichtsinn merkt ihn kaum. Was an uns dem Heil verkürzelt, das ist schädlich als Gift. Meine Rede sei gewürzelt mit dem Salz aus Gottes Schrift. Musik Vielen Dank.